drei Männer. Wie immer sitzen die drei Männer auf der Holzbank vor der Tankstelle, ihre Arme vor der Brust verschränkt. Sie schweigen in sich hinein, so scheint es. Mal kommt ein Auto vorbei, es steigt jemand aus, schimpft über Benzinpreise, unfähige Politiker und überhaupt zu viele Ausländer. Im Winter sitzen sie dort auf der Holzbank vor der Tankstelle, in Mänteln, Mützen, Schals, im Gespräch ohne Worte. Abends steht immer einer auf, holt drei Flaschen Bier von drinnen. Sie wechseln sich dabei immer ab. Stählerne Augen. Den anonymen, analogen, bestarren, stählerne Augen. Liederlos, ohne Blinzeln. Während sie unaufhörlich scannen und filtern und speichern, hörst du in naher Ferne das mechanische Surren. Raubtier gleich. Gleichst du der Beute? Schau dem Räuber in die Augen und du siehst nichts. Dort ist nichts und doch alles. Die Welt, wachend über alle Augen, die niemals schlafen. Und schlafen wirst du nun niemals allein in deinen vier Wänden, durch die die Welt dir zuwinkt und zwinkert mit stählernen Augen. Pech gehabt. Ein Münzelein geschwinde rollt, den Hang herab, verfehlt es knapp, der Finger, der es greifen wollt. So dreht es wild, beschleunigt stetig, im Lichte blinkt und holpert wenig, bis es in eine Rille rullert und kurz darauf, beinahe stille, stracks in einen Gulli kullert, als wär dahinter höherer Wille. Den Hügel rauf am andern Ende steht da, an dem Kopf die Hände, Augen und den Mund weit offen, der dicke Klausi recht betroffen. Schultern zucken, kurzes Warten, dann hört man schon den Motor starten. Der Eiswagen schließt seine Lade. Ein Nachbarsjung spricht: Klausi, schade.